Und dann werd ich wahrscheinlich beim nächsten Mal wieder nach Eisen suchen. Vielleicht diesmal mit mehr Erfolg. Wobei, so erfolglos waren wir nicht, gell? Zumindest haben wir Obsidian gefunden. Und ein bisschen Kohle. Ja, bitte, was sagt er? Drei um mich. Oh Gott. Das is ja noch so viel. Da mein ich, werd ich noch dammisch. Okay, noch drei. Also drei Ebenen. Ja, sag einmal, er bricht die Nacht auch noch einer. Immer wenn man's nicht braucht, gell? Ja, fast wie bei der Polizei. Okay, pass auf. Ja, ein bissel was is noch. Hilft nix. Hinfort mit der Erde. Allerdings sollt ich schnell mal ins Bett gehen, hä? Wann kommen's? Die Kreaturen der Nacht. Pass auf. Schnell mal ins Bett. So, wie schaut's denn aus? Haben wir den in der Kiste, hä? Hier wieder. Der Lumpi. Pass auf, ich lass schnell mal meine Blicke schweifen. Übers ferne Land. Oh Gott. Ich schweif lieber ins Bett, bevor ich tot bin. Ja gut, gute Nacht. Und good morning. Neuer Tag, altes Leid, gell? Erde schaufeln. So, mal. So ein Stückle. Ja, da. Da, Hund, du. Bist fällig. Der Spion, gell? Das ist meine von der NSA. Bleib stehen. Ja gut, der Schlung. Und noch einer. So, feige Schwein. Pass auf, gleich hab ich ihn. Wenn ich Glück hab. So, wo soll denn das sein? Ach so, in der Höhle schon. Wie schaut denn da aus? Oh. Ich glaub, die hab ich mir grad mal markiert, gell? Da wollt ich eigentlich mal reinschauen. Allerdings erst beim nächsten Mal. Jetzt muss ich noch ein bissel schaufeln. Damit ich fertig wär. Hey, warte mal. Ein Salat. Wie schaut denn aus auf der Baustelle? Scheiße, gell? Wie immer halt. Zu viel Erde und zu wenig Motivation. Das ist jetzt das Problem. Jetzt hab ich dann allerdings das Ding da, gell? Die Kanten da, scheiße. Aber da weiß ich schon was, gell? Da wendet man dann Trick 23 an. Also, mal entspannend, hä? Ich sag's ja. Creativerse ist ein Entspannungsseminar. Geil, jetzt hab ich's gleich. Zwei Reihen noch. Dann wird gepflastert, weil's grad so staubt. Ja, was tut denn die Sau da? Außer rumspringen. Schwein, geh weg. So, Mann, ich nitte die um. Ja gut, ich hab's. Okay. Pass auf. Jetzt knall ich's rein. Das scheiß Pflaster. Sag mal, du Spion, möcht du gar nicht heimgehen, hä? War amerikanischer Spion. Okay, jetzt hab ich noch. Da hinten, gell, pass auf. Das langt mir nicht. So, da keine Steine mehr. Wird das wohl sein. Keine Steine. Was, hab ich gar nix mehr? Ja, bist du deppert, hä? Was, hab ich nix mehr? Soll mer Siltstone, geht der? Geht nicht, gell? Scheiße. Herz fix. Wo tu ich jetzt? Jetzt hab ich keine Steine mehr. Das bedeutet, ich muss nochmal Steine klopfen gehen. Ich mein, das möcht ich noch fertig kriegen, das Pflaster. Gehen wir da runter. Oder? Oder? Die andere Höhle, die war da hinten, gell? Geh da hinten. Ich mein, bei meinem Haus untergrab ich grad die ganze Landschaft. Das brauch ich nicht. Der weite Canyon. Da kann man das nächste Mal umschauen, ha? Da gibt nämlich den Canyon Stone. Ja, da ist die Höhle. Hallo Höhle, bin zurück. Leg das da mal Steine. Und Viecher. Ja gut, die können wir nicht kaufen. Steine. Kriegen wir da. Da läuft die Fackel. Immer da, ja. Da stört's keinen. Jetzt hab ich eigentlich so viel Steine gehabt, gell? Aber alle verholzt. Ich glaub, da sind die meisten für die Kisten draufgegangen. Weil ich wie ein Blöder Kisten gebaut hab. Ja, pass auf, jetzt werd ich wahrscheinlich gleich Eisen finden. Dann verlier ich den Besen. Was is das? Obsidian? Ja, das weiß ich. Ja, wie viel is denn das? Zwei, hä? Zweimal Obsidian. Dreimal. Pass auf, nemm ma mit. Wenn ma grad da sind. Und wenn's schon vor der Nase liegt. Ja, gleich nochmal. Obsidian. Ja, bitte blöd, hä? Schau dir das an. Massenhaft. Ja, pass auf, wir haben ja vorgesorgt. Dabei kann ich noch ein paar Steine klopfen. Geht schon, gell? Da haben wir das Schwein da unten. Mag das nicht mehr heimgehen. Limestone. Den brauch ich gar nicht. Ich brauch den normalen Stone. Ich mein, aus dem Limestone kann ich so Slabs machen und Sticks. Aber kein Pflaster. Da bringt aber nix. Steine. Mehr und mehr Steine. Und ein bisschen Bedrock, gell? Wie schaut denn aus? Jetzt hab ich schon fast zwei Stacks Steine. Bisschen geht noch. Und Kohle. Etwas Kohle noch.